Roger Jost, originaire du Val-de-Villers, 80 ans, 5 enfants. Mon 7e mandat du conseil municipal se termine. Je suis architecte et, comme Claude Michelet, j'ai préféré la terre. Lui, c'est son bouquin. Moi, mes clients sont tous sur la route du vin et dans la vallée de Villers. Il va être la prochaine un petit peu. 1500 clients en 40 ans d'exercice. Il y a une forte demande quand même dans le monde rural d'architecture. Voilà. Pourquoi je suis rentré au CCA, c'est bien la motivation pour le bâtiment, pour ne pas perdre des termes en alsacien, des mots techniques, d'outils, de techniques de construction, de toutes sortes de choses qui font la richesse dans le bâtiment de notre langue. Le nom des outils, les techniques de construction et tous les mots qui s'y rapportent, toutes les expressions. Et l'exemple qui me vient à l'esprit, c'est la différence entre Aufsteigems, qui est le repas après la cérémonie du sapin, que moi je continue à faire sur toutes les charpentes que je pose, avec le serment du charpentier, avec également le petit repas qui suit. C'est d'ailleurs prévu dans mes descriptifs et marché 0,25% pour payer cette cérémonie. Les expressions qui me viennent à l'idée, c'est la différence entre Aufsteigems et Aufsteigems. Ce que j'ai dit précédemment, c'est Aufsteigems, c'est le repas, c'est la fête. Aufsteigems, c'est une préparation par le charpentier pour accrocher la corniche bas de la toiture si le support n'est pas tout à fait horizontal ou s'il y a des difficultés d'accrochage. D'autres expressions comme le changement de pente dans les toitures des maisons alsaciennes est fait par une pièce qui s'appelle le coyot en français, bon, je me perds dans mes mots. D'autres pièces comme Pont, l'arbalétrier, il y a une construction très spécifique en Alsace qu'on peut lire sur toutes les façades de maisons alsaciennes. C'est un trapèze en section plus épaisse qui fait que à l'intérieur de la construction où cette image se répète dans les fermes de charpente, c'est-à-dire les supports des pannes et des pièces intérieures, fait que dans cette ancienne construction, il n'y a aucun pilier qui gêne dans le grenier. Pourquoi? Parce que dans le grenier, c'était le stock de foin, où c'était... Et aménager des combles de ce style, on n'est pas encombré par des poteaux verticaux. J'ai moi-même remis avec un charpentier qui m'a compris, M. Berger de Châtenois, cette technique sur les chantiers, avec l'accord et naturellement le gain de place pour mes clients. J'ai également travaillé sur d'autres chantiers, la distillerie Nussbaumer, l'abbaye Baumgarten avec le docteur Krieg à Bach comme archéologue. C'était assez difficile. Aujourd'hui, ce bâtiment est racheté par les sœurs qui étaient à Volksheim et qui continue à exister.
même si la piscine qui était installée dans des communs est devenue chapelle. D'autres chantiers comme la première caserne des pompiers de Villers, qui récemment a été modifiée par des nouvelles directives, m'a un peu affolé. À l'époque, le retour du sinistre était l'entrée pour le lave-bottes. Le pompier devait laver les bottes. Ensuite, il devait laver les tuyaux. Ensuite, les tuyaux étaient tirés dans une tour, ce qui explique sur les anciennes casernes l'existence d'une tour qui sert également d'entraînement aux pompiers pour passer d'un étage à l'autre. Aujourd'hui, ça s'est supprimé. La tour, c'est un échafaudage dans la cour, quelque part, et le séchage et le lavage des tuyaux se fait par 2 appareils électriques qui coûtent énormément de courant. Sécher d'abord, non sécher à la fin, mais laver avant, avec tout un système de transmission, de moteur. C'est dommage que ces tours disparaissent. Ces petites tours apparaissent même sur des petits bâtiments anciens de pompiers, de dépôts à incendie, dans tous les villages. On sait que là, on sèche des tuyaux. Aujourd'hui, c'est disparu, ça a disparu. Autre chantier, surtout des maisons alsaciennes, une dizaine nouvelles qu'on ne distingue plus des autres parce qu'on y a traité le bois pour qu'il ressemble à de l'ancien, avec du grenaillage pour refaire des peintures de carrosserie, avec de l'ammoniac sur le chêne qui fait sortir le tanin et donne une couleur naturelle sombre au bois, sans y rajouter quoi que ce soit. J'ai également utilisé un produit qui est aujourd'hui interdit, c'est un produit qui provient de la distillation de la houille. Le nom ne me revient pas, mais on le voit encore sur toutes les maisons anciennes, notamment les portes de grange, qui sont restées au bout de 100 ans exactement pareil. Je l'utilise pour les jouets de lucarne ou pour les maisons en pans de bois, chaque fois que c'est possible. Et ça prend une belle patine. Il ne faut pas oublier que le soleil participe beaucoup à la patine des maisons. Ce qui fait que les produits modernes élaborés comme le PVC sont détruits par le soleil, par les UV, tandis que les produits anciens sont valorisés par le soleil. Wie der Junge geht's nicht richtig. Ich probiere immer noch für jetzt mal Elsassisch reden. Wenn ich nicht gehe, gar, sage ich, was ich mache. So, redet ihr Elsassisch? Und jedes Mal bekomme ich als Antwort: Je ne comprends pas. Vous êtes allemand? Oder vous êtes belge? Mais auf Elsassisch kann man noch viel auf dem Böi ausreden, ausschaffen. Ich mache es gewählt, was geht, was nicht geht, geht das nicht. Aber in Teilen Unternehmer sage ich immer noch, Roger, mit dem Kliaver hat er mir lieber elsässische Sprache als besonders für was wir wollen machen hier mit dem Backstein, die nicht gekocht sind. Terre Argile non cuite, habe ich mal geprüft für hinter einem Karloff etwas zu machen. Bin ich beim Lander, Hochfallen gesehen, Freude im Lander.
aber nicht, man kennt man vor dem Vortunnel ein paar Baggersteine rausmachen, für das benutzen, wie Sie sehen, für eine Fahrweg zum Beispiel. Und hat er gesagt, das geht nicht, das geht, tu m'emmerdes là, je vais interrompre la chaîne pour... Bon. Il me l'a fait, c'est fantastique comme matériau, sur la même palette maintenant, parce que lui il a compris qu'il peut en faire du commerce. Et maintenant on peut acheter des palettes de briques non cuites, avec un plastique autour, au nom de l'enterre, d'huile non cuite, mais moi j'ai jamais vu la couleur d'un retour de l'enterre. Le même argile à Art, kennt man noch für andere Dingsbrüche, aber es ist nicht Mode, und was nicht Mode ist und was nicht noch der Norm ist, noch geht's nicht. Die Norm ist einer etwas, was übertrieben worden ist im Böen. Hauptsächlich für die Isolierung. Zum Beispiel ein Haus isolieren, ça vient du premier choc pétrolier. Les vitrages isolants, les murs extérieurs en sandwich, donc une partie solide à l'intérieur, une partie Glaswolle dazwischen, hinten noch einmal ein Mur. Das heißt mal ein Mur Sandwich. Da hinten wissen wir nicht, weiß man heute nicht, was passiert mit dem Schwitzwasser, mit dem Kondensation. Vielleicht machen wir mal unten an der Wand Hahn dran machen, für das Wasser da rausläuft. Aber sowieso sieht man schon, dass es im Bau nicht gut ist. In gewissen Bereichen oben hat das Zimmer ganz drumherum, was nicht gut entlüftet ist, schwarze Flaggen. Und mit dieser Entlüftung, das ist auch nicht ganz richtig. Der Colonel de l'Environnement hat schon kritisiert, dass das nichts Richtiges ist. Der WMC, Ventilation Mécanique Contrôlée. Warum? Auf einer Seite produziert man Wärme, und es hat 5 Meter weiter schon drauf, wo es ein neues gesäugtes Dach, das ist eben so nicht logisch ist. Früher haben sie anders gelebt. Die Architektur zum Beispiel, am Winter, wenn kalt war, sind alle zusammengekommen in der Küche, das einzigste Eck, das gewärmt worden ist. Vielleicht vielmal mit einem Raccord in den Stub, wo der Karl gestanden ist, und dann ist es mit gewärmt worden. Aber zuerst ist die Küche gewärmt worden fürs Essen oder für drinnen leben. Aber das andere Zimmer ist nichts gewärmt worden. Höchstenfalls am Sonntag ist der Stub gewärmt worden. Einmal bei uns. Und der Häuser, die so große Mezzaninen haben, das ist unmöglich zu wärmen. Nicht? Und wenn man das Dach ganz isoliert mit einem Meter Polystyren, das nutzt da nichts. Das ist zu hoch, das ist nicht heimlich. Eine Küche früher ist gesehen mit einem großen Tisch, wo die Leute alle zusammengekommen sind um den Tisch. Und so mischt wie ein Salon. Ein Salon, was ist das ein Salon? Für einen Fotositz, wo man nicht aufstehen kann, und für etwas Lüge, wo nicht in die Welt, wo nicht richtig viel bringt. Theater, der Kines und auch so Dinge, vielleicht. Aber das richtige Zusammenkommen war in der Küche. Am langen Tisch, wo alle dran gesessen sind, haben eine Karte gespielt oder haben gelesen oder haben erzählt oder sind zusammengekommen mit den Nachbarn. Aber es hat auch Schießapparat nicht gebraucht oder l'étrange haben. Heute ist in jeder Hand, sieht man herum heute. Ich bin heute Morgen mit dem Zug da, ich habe 5 Stück gezählt um mich herum, wo nichts anderes gemacht haben. Also so mit dem Finger, ich weiß nicht, was ich gemacht habe, aber es ist nicht Passe-temps wahrscheinlich. Es ist vielleicht das Bild von unserer Zeit. Wo die Schuld
viele Sachen, die sich langsam ändern. Also Spruch, aber auch im Leben. Es ist viel Boden verhunzt worden mit den Straßen, mit der Zone industriell, mit dem Lotissement, die nicht immer an ein Dorf angepasst sind. Das CAE hat einmal eine Etude gemacht. Anstatt Lotissement machen wir einen Greff an ein Dorf. Das ist gemacht worden in Scherwiller. In Tiefental habe ich den Plan gemacht. Das ist schön zusammengepasst mit dem alten Dorf. Und in Kinsheim ist ein Lotissement, wo dieser zusammeneinander stehen, entweder mit der Garage oder mit einer Mauer. Und als hinter dem Haus eine Ecke, ein bisschen heimlich, keine Mauer vom Nachbar, der Sohn, wo man ansetzen kann, anstatt der Hieser, mitten auf dem Terrain, 3 Meter bis an den Nachbar, nochmal 3 Meter bis an den anderen Nachbar. Was er dort fest machen, schmeckt man es da nicht, natürlich, das ist einfach das Urbanisgesetz. 3 Meter Minimum, andere Regel ist H sur 2, was 4 Meter sind, das Haus nicht höher sind als 8 Meter. Aber der kleine Hiesli, dann kleine Parzelle drinnen, das ist etwas, wo nicht, wo in der Landschaft, man sieht es, nicht reinpasst und wo in den Leuten nichts hilft. Der 6 Meter bis an den Ober, der ist verloren. Der Gaso, ja, der Gaso. Der Gaso, das ist noch etwas. Les Archäologues du Futur, wenn er will, also ich davon rede. Was einmal das untersuchen, warum aus unserer Societät langsam verschwunden ist, fangen sie an Sachen, die nicht notwendig sind. Der Gaso, ein Stückel Fee frisst der Gaso. Es wird etwas gepflanzt, das nichts nutzt, das ist eine Schande. Was der zweite Fall, wo nichts nutzt, sind Balkon. Es sind viele Balkon, wo nie noch kein Mensch drauf ist. Wo nichts nutzt, für die Schönheit vielleicht. Oder noch zu diesen Balkon kommen jetzt Verriere und dann kommt noch andere Dings, nicht? Wo keinen Sinn hat. Vorher habe ich schon gesagt, also der Salon hat keinen Sinn. Er kommt von Amerika, weil der Schwingum, weil noch so Dings, Hit mit der Hit und ein Lederschuhbandel drum, weil Mode wird. Und was am schlimmsten ist noch, sind die Kabel da, wo man eben auf der Seite sieht, ne, extra gemacht. Hinten ist offen. Da, was am schlimmsten ist, an der Sonne, der Cervelet, da kommt die Schnall zusammen, da ist offen. Dings, wo der Perret ist früher das beste System gewesen. Für sie jeder geht Sonne. Ein richtiger Klimatiseur geht Sonne. Und hat da können drauf reihen, ohne dass nichts durchgeht. Der Perret hat mir gesagt, überall, bei allen Leuten. Heute haben sie so amerikanische Kabel auf und eine Reklame auf der Seite, wo sie nichts bekommen dafür, natürlich. So. Le serment du charpentier. C'est spécifique à l'Alsace. Wieso für Alsace, oder? Bitte mit. Der Tannenbaum auf dem Dach machen, ist, wenn der Dachstuhl fertig ist. Und dann wird er angemacht, oben an der First und am Pfosten. Vielmal an der First ist ein Pfosten, von was ich erzählt habe vorher, das steht von dem Bund, wo der Trapez ist. Das ist frei, aber oben ist vielleicht einmal ein Pfosten, dann kann man annehmen am Pfosten und am Sparen. Da hängen ein paar Bändel dran und dann wird fest gemacht, der Hausherr bezahlt etwas zu trinken, vielleicht ein bisschen etwas zu essen. Und der Zimmermann geht noch oben auf, steht auf der First und macht eine Sprache, un Sprechel, qui s'appelle le serment du charpentier. Gut Unterhalt von der Compagnon du Tour de France, aber c'est Serment du Charpentier, die ganz gelungen sind. Ich habe einen entdeckt
im Kogelsberg. Ach, ist auf der Balligen geschnetzelt worden, wenn er damals gesagt worden ist. 1780 ungefähr. Und er ist zu lesen, da steht, da kann man ablesen. Also, dieses Haus ist in Gottes Hand. Hütet es von Blitz und Feuer. Wünschen im Hause viele Kinder. Und in der Magd auch. Ça, c'est le côté humour qui était à l'époque, qui aujourd'hui disparaît. Les archéologues du futur trouveront aussi pourquoi l'humour disparaît. Ce que je n'arrive pas toujours à comprendre, c'est la prolifération des toitures terrasses. Aujourd'hui, ça se multiplie dans tous les coins. À la sortie de Célestat vers Châtenois, un nouveau lotissement entièrement en toit plat. Alors que l'image de l'Alsace, Achtung, c'est Dächer. Auf der Wienstrasse sieht man Dächer. Zahlenberg, c'est Dächer. Sah ich vom Münster, von oben nach Münster, Paysage von Straßburg mit gerade noch Terrassendächer. Das ist doch wunderbar, der Zieldächer. Warum verschwindet es? Ich komme vielmal in die Architekturschule bei der Gar. Wenn ich an der Gar ankomme, habe ich Zeit, gewinne ich kann ein paar Junge dort. Und ich gehe nie, der Kaffee kostet Kaffee 20 Centime, nicht? Da kann man ein paar Touren nicht bezahlen. Nun hat mir einer das letzte gesagt, das ist der Präsent, mon Prof de Techno. Dann habe ich ihm die Geschichte von dieser Toiture-Terrasse erzählt. Sagt, ach, tolle Zümer. Ja, monsieur, vous êtes en retard d'un siècle. Savez-vous qu'à Strasbourg, il y a la plus grande usine, entreprise de production d'étanchéité dans tous les domaines, même pour les toitures végétalisées, c'est Sobrema. Dann habe ich zu ihm gesagt, ja verdammt, macht der Sobrema jetzt Architektur oder machen wir es? Alle Jungen machen jetzt Floridächer. Und das Dach. Oder aber oben sieht man vielmal ein Flachdach. Und natürlich mit Bretter drauf, ein Partage, wo Weihrad liegen. Das ist natürlich horizontal. Anstatt Zangelrad, weil es Reihen ist. Ich habe immer gelernt früher, und auf der Seimel, überall, bei den Schreiner, hat man gelernt, der Partage soll Zangelrad sein, weil es Reihen. Und nicht so. Und heute ist alles so. Die Modesache, die Architektur geht durch Mode. Die Sonne ist der beste Dekorateur, was es geht. Und die Sonne, ich habe schon die Sonne benutzt für in einer Mairie in Albe. Tannenideeren, in wenige Ideeren, müssen zuerst in die Sonne gestellt. 3 Wochen lang in die Sonne gestellt. Und dann ist nichts drauf gekommen als Lineal. Oder dadurch, Wildür, was noch besser ist. Und die Tiere sind wunderbar. Jeder Antiquär weiß, dass fürs Holz ältere Maschinen ist die Sonne das Beste, was es gibt. Natürlich, wenn man Schreiner sagt, ja, nimmst du eine schöne Schreinerei und stellst sie jetzt einmal 3 Wochen drüber in die Sonne. Das nehmen nicht alle so an. Aber ich habe es fertig gebracht. Das ist die Mairie von Albi, das war so Sachen, die ich gemacht habe. Die Schnapsbrennerei vom Nussbrennerei Stein, das ist alles so Dings, also einfach Dings, wo man noch kennt, wo man noch weiß und wo nicht gemacht wird. Ich zum Beispiel benutze viel Dart, L'argile, sie kommt von der Tuilerie Lander, wir nehmen einen Baggerstein, aber er ist nicht gekocht. Ich kriege einen Eimer Wasser rein, dann wird er geriert und auf einmal habe ich Märtel. Dann nehme ich einen Baggerstein, ist ungeboren, und nehme den Märtel und mühe mit dem nämlichen Material. In einem Material ist alles drin. Der Lia, der Produkt, und wo bekommt der schöne Fratz von unserer Welt. Ich benutze es viel, den ungekochten Baggerstein vom Lander. Darf ich einen Namen sagen? Ja, das macht nichts, ist egal.
für hinter einem Karlaufen, zum Beispiel, vom Boden bis an den Plafond auf Multiple von 25, das ist der Baggerstein, 6, 12, 25, ne? Da ist 12 dick, 25 breit, Punkto hat so weiter. Hinter jedem Ofen steht so Plafond. Das nimmt jetzt an vom Ofen und wirft sie wieder zurück. Jetzt sehen wir, was der Ofen uns ist, über Nacht so. So, das, ich höre noch gern auf der Chantier. Der Polier, das ist der Chef der Chantier, Elsassisch reden. Natürlich sind jüngere Leute dabei, die nicht mehr alles verstehen, dann müssen sie mal versetzen. Oh, das ist nicht schlimm. Der Zimmermann, der Düstreck vom Elsassischen, nicht? Was ist der Bund, was ist Wörtersit, was ist Haufen Wörter, wo ganz leicht zu verstehen sind, die verschwinden. Zum Beispiel die Wörtersit, ne? Die Wörtersit, alle wissen also, die Wörtersit muss man ein bisschen schonen. Dann kann man das machen mit Holz, mit Carboninium gestrichen vielleicht, nicht mit den modernen Produkten, was geht, wo vom Markt sind. Ne? Die elsassische Sprache, man kann jeden Teil vom Bäu nennen mit einem Namen auf Elsassisch. Der Bund, der Fürstballige, der Eckpfosten, l'isolierung. L'isolierung ist un autre problème. L'extension des agglomérations. Il faut des extensions, c'est sûr. Mais on pourrait un peu les cadrer un peu mieux. Et les accrocher mieux à l'existant. Ça, c'est pour les villages. Moi, je travaille surtout dans le domaine rural. Hein. Mon point d'exercice est le centre Alsace. Mais ces extensions se font toujours sous forme du pavillonnaire, une maison sur une parcelle, une autre maison à côté encore sur une parcelle, et détruisent un peu l'architecture ancienne qui était serrée. Et moi, quand je peux, j'essaie de recréer un groupe de maisons. Ça n'empêche pas de faire des parties privatives à l'arrière, sous forme de jardin ou devant pour le parking des voitures ou un jardin d'agrément. Mais la construction pourrait mieux se faire si elle suivait un règlement pour tout un quartier ou pour toute une zone, un règlement avec un concepteur chef. Pas un concepteur unique, mais un qui donne une idée générale. Et ça, on l'a rarement fait. Hein, on l'a rarement fait. Les lotissements, c'est un pavillonnaire, un terrain, un pavillon, un pavillon. Ça pourrait être beaucoup plus comme les constructions anciennes, mais avec naturellement respecter les règles et les programmes d'aujourd'hui, un peu plus serré. Plus on est serré, plus on gagne de place. C'est pour ça que les villages anciens sont intéressants. Ils sont serrés. Zell-en-Père est le meilleur exemple. Une butte, une église et des toitures. C'est ce qu'on voit. Mais, en réalité, c'est quand même des viticulteurs, c'est quand même des gens qui ont une cave, c'est quand même des gens qui habitent, c'est quand même il y a des étables, des greniers à foin. Mais le tout est harmonieux. Et cette harmonie, on ne la trouve plus dans des constructions modernes. Même si un effort est fait au point du assemblage de l'architecture. Hein.